Guten Tag. Hey, im Oktober, schon wieder lang her, habe ich euch erzählt, wir müssen aufräumen. Es ist viel passiert seitdem. Ich würde euch das gerne zeigen. Kommt mit. Hey, zieht euch mal den Scheiß rein. Platz zum Versauen. Es ist einfach Platz zum sich bewegen, zum Arbeiten, zum Filmen. Alles für euch. Das ist einfach geil. Jetzt haben wir wirklich mal eine wunderbare Atmosphäre geschaffen. Wir fangen mal hinten an. Kommen wir mal mit. Da hinten hat sich eigentlich nicht viel verändert. Ich habe mehr Platz gemacht. Und der Platz wird natürlich sofort genutzt für Equipment. In der schlimmsten Zeit sind ja alle Kundentöffel da oben gestanden. Und das ist wirklich, da hat es einfach noch einen Gang gehabt, wo man durchlaufen konnte und das war's. Und jetzt kann man hier oben tanzen, oder? LED-Beleuchtung ist ein riesiges Thema, schon länger. Natürlich braucht man gutes Licht zum Arbeiten, man braucht aber auch gutes Licht zum Filmen. Das heisst, ich habe natürlich alles Mögliche angeschraubt, das irgendwo rumgelegen ist. Du Cyril, da hat's noch einen, komm, hängen wir die mal noch schnell, wir schrauben da noch etwas auf, dort noch etwas, da noch etwas. Alles natürlich verschiedene Lichtfarben, bläulich, gelblich, was auch immer. Riesige Katastrophe zum Filmen. Mir ist das erst aufgefallen im Nachhinein. Das heisst, als ich das erste Video gesehen habe, habe ich gewusst, von was das die Filmleute immer geredet haben. Oder? Also es ist wirklich ein Unterschied. Also wir haben lichtmäßig sehr, sehr viel gemacht. Sagen und schreiben 11 von diesen 3 Meter Elementen aufgehängt. Hier die 2 Ballone. Die sind unheimlich wichtig, um den ganz mittleren Teil hier zu beleuchten. Dann haben wir so dunkle Ecken wie Sternmotor. Da oben die ganze Geschichte haben wir einfach erhellt, dass einfach der ganze Raum viel mehr Ausstrahlung bekommt und die dunklen Ecken, sage ich mal, einfach auch mit einbezogen werden. Sonst sind das einfach ein schwarze Löcher gewesen. Und was eigentlich das Wichtigste ist an dieser ganzen Beleuchtung, Diskussionen während dem Filmen. Gauta. Zangenlicht, ganz schlimm. Zangenlicht. Ja, wenn wir natürlich gerade bei der Uta sind, hinter der Kamera macht sie die ganze Zeit natürlich einen super Job. Aber ich kann euch sagen, sie kann nicht nur filmen, sondern sie kann auch reden. Und ich würde gerne mal bei der Uta anfangen. Ich würde euch gerne mal schnell vorstellen. Komm doch mal schnell auf die andere Seite. Hoi, willkommen auf der anderen Seite. Also hinter der Kamera hast du ja eine riesen Erfahrung, sehr professionell unterwegs. Was machst du? Was mache ich eigentlich da? Also das, was ich mache, das mache ich schon sehr lang. Ich bin eine klassische Filmemacherin, also Regisseurin eigentlich. Und ich bin hier so eher so reingestolpert in dieses Projekt. Freut mich, ich freut mich. Den totalen Scheiß. Ich freue mich sehr, sehr. Es macht Spaß. Auch gerade in der letzten Folge durften wir endlich mal was sprengen. Da habe ich mich schon die ganze Zeit. Es war ein schlagendes Argument, dass ich diesen Job gerne haben möchte, dass man hier was sprengen kann. Sehr gut. Auf jeden Fall. Also ich mache die YouTube-Videos. Das heißt, ich mache die Kamera, die Hauptkamera. Ich schneide die auch, mache die ganze Veröffentlichung. Also ich kümmere mich darum, dass das alles immer pünktlich am Montag da ist. Genau, ich freue mich unheimlich immer, wenn du mir das Film vorab schickst und sagst, hey, schau es mal durch. Also das ist wirklich schön. Das dürfen wir den zeigen oder soll ich ihn rausschneiden? Ja, genau. So ist es. Ich mache auch die Instagram-Fotos. Ich mache aber auch noch viel mehr. Ich mache nämlich zusammen mit Sid die ganze Produktionsplanung, das alles, was wir vorhaben. Und da kann man, glaube ich, schon mal spoilern, dass wir sehr, sehr viel vorhaben. Also das jetzt dieses Jahr, aber auch die nächsten Jahre wird es viel geben. Oha. Ja. Ja. Würde ich sagen, gehe ich wieder. Viel Vergnügen auf der anderen Seite. Die Wand. Da ist ja einfach der Plastikvorhang. Ist da ein bisschen rumgepampelt, da hinten auch und ja, überall ein bisschen komisch. Der Werkding zusammen mit dem Kriegel haben hier die Wand eingestellt, 80 mm Bavadex, schön isoliert. Wir machen den Saumeister vorne. Wollt ihr mal hören? Nicht!
Nix! Ich sag's euch, massiv. Eichentüren, affengeil, schon ein paar Jahre auf dem Buckel. Werkding, vielen Dank nochmal an dieser Stelle. Hat er die Türen ausgebaut in einer alten Industrie, zur Winterthur. Das sind 50 mm, massiv Eichen. Hier sogar 70 mm. Also das ist echt einfach Ruhe. Man merkt schon beim Auf- und Zumachen, das hat Gewicht. Die Jungs da vorne können schrauben und werken und tun und toben. Und wir haben einfach Ruhe. Da hört man jedes Federchen fallen. Ich sag's euch. Dann da vorne ist natürlich einiges gegangen. Wisst ihr noch, wie das vorher ausgesehen hat? Da sind ja unheimlich viele kleine Maschinen gestanden, Schleifmaschine, Bohrmaschinen. Tankversiegelung war da eine. Die Drehbank ist das einzige, das wir hier oben behalten haben. When I first saw her, a black cat crossed my trail. Bad news and high heels made me go off the rails. But one look at her, she's oh so fine. I know I've got to make her mine. She's just my kind, I can't get her off my mind. Und da! Hey, wir haben doch Filmpause. Lass dich gleich wieder mal blicken. Ja, das freut mich natürlich. Du siehst es schon, da hinten ist noch ein hoher Puff. Ist zwar schon viel schlimmer gewesen, aber da vorne, all die kleinen Maschinen, alles Zeug ist weggekommen. Der Boden wird noch gereinigt. Hure geil. Also ich habe eine scheisse Freude. Also, dann sind wir hier beim Siri, der Dr. Ampere. Ganz ein lustiger Vogel. Wir haben natürlich schon sehr, sehr geile Zeiten miteinander erlebt. Wir kennen uns schon sehr lang. Aktuell, was mich sehr freut, auch ein Teil des Teams. Nicht Vollzeit, aber sehr ein wichtiger. Siri, kannst du vielleicht gerade schon etwas dazu sagen? Was machst du da überhaupt? Genau, ich mache ein bisschen Mädchen für alles. Also ich bin Teil da unten, am Töpfchen umschrauben. Dann bin ich auch oben. Genau, dann mache ich CAD-Entwicklungen, Teile zeichnen, die er sich ausdenkt und dann das aufbereiten für Lieferanten kann bringen. Gerade ein aktuelles Beispiel, eben was sehr, sehr quer ist die fahrende Bierkiste, die schnellste Bierkiste. Da ist er natürlich extrem wichtig, weil ich habe einmal irgendeine Idee und dann aber das Ganze rechnen. Oder? Wie viel Rätsel hat der Motor, was braucht man für Übersetzung, Rädchengröße und so weiter. Da macht er CAD, schnell ein Plänchen. Zack, zack, das macht ihm Spass, mich kotzt das komplett an. Oder? Das ist wirklich von dem eine sehr, sehr gute Ergänzung. Was auch noch neu ist, Tankbeschichten war noch früher da oben gewesen, und jetzt ist es unten. Im Keller oben. Ja. Wir haben den Keller verfrachtet natürlich. Es liegt aber nicht am Sinn, sondern einfach an dem üblen Lärm. Ja. Aber schöner eingerichtet jetzt auch. Das stimmt, wir haben nicht mehr Platz bekommen, natürlich, weil wir viel weg da haben. Ja, ich würde sagen, schraubst du ein bisschen weiter. Wir sehen dich wieder einmal. Jawohl. Dann gehen wir einen Schluck weiter. Da haben wir natürlich den Kriegel, unser bester Zuwachs seit dem Oktober. Nein, sehr, sehr wichtig natürlich. Ein absoluter leidenschaftlicher Schrauber. Es ist gerade ein wunderschöner Rig dran. Und ich würde sagen, Kriegel, stell dich doch mal vor, was machst du den ganzen Tag? Was ich den ganzen Tag mache? Schrauben, aufräumen. Jetzt haben wir 2 Monate umgebaut. Und jetzt bin ich hier 2 richtig schrauben. Seht ihr, ich habe nicht nur ein Projekt, nein, es hat nochmals ein Projekt. Und, ja. Also ich habe viel zu tun. Mir wird es nicht langweilig. Und ich bin 60% am Schrauben. Und tue am SIG noch ein bisschen unter die Arme greifen, bis in ein Projekt. Ja genau, immer wieder mal, oder? Heisst es, der Kriegel, kannst du noch schnell? Kriegel, kannst du nicht noch schnell? Du bist ja ziemlich gut angekommen. Also du bist eben, wie du sagst, du hast aktuell gerade 3 Projekte, wo du dran bist. Ja, Flugzeugspengler habe ich gelernt. Ja, das habe ich 21 Jahre lang gemacht am Flughafen. Und jetzt bin ich am Töpfchen fliegen. Ja. Also, wir haben einen hausinternen Blechgott jetzt. Ja, vielleicht können Töpfchen irgendwann fliegen. Ich bin sicher. Ist das ein Wink gewesen? Ja. Hast du schon Ideen? Ja, ich habe schon Ideen, was wir machen. Ja, wir müssen ein bisschen von der Aviatik reinbringen. Ein fliegendes Das machen wir. Ja, ist gut.
Nieten kannst du ja, Alublech, das ist dein Ding. Man hat es ja gesehen bei der Gutzli-Form, die hast du nämlich auch du gemacht. Ja, das darf man da ruhig auch sagen. Ja, super Kriegel, also du, dann würde ich sagen, kann ich weiterschrauben? Also gut, und wir gehen weiter. Das waren die zwei Jungs gewesen. Jetzt hier natürlich noch ganz kurz zu dieser Wand. Das ist eben die neue Wand. Da ist einfach etwas Schönes, Grosses, hat da hin müssen, etwas Einheitliches. Dass die Leute, die hier vorbeikommen, auch sehen, was da alles dahinter steckt, dass das nicht nur ich bin und da ein bisschen spassmässig mit dem Handy Videos mache, sondern dass da wirklich etwas dazugehört. Da kann man vielleicht auch gerade einhängen, wenn wir schon bei den Leuten vorstellen sind, natürlich das ganze Ding mit dem Übersetzen zum Beispiel. Das ist im Moment der andere und das ist auch jemand. Dann die ganze Computergeschichte. Der Krigi vom Mofakult, der unterstützt uns in dem. Also das sind wirklich viele Leute, immer wenn es irgendwo brennt, haben diese Arbeit. Ich sehe es, da haben wir so schöne Röllchen. In diesen Röllchen sind diese Poster. Da oben haben wir es noch. Das sind die 3 verschiedenen Poster, die wir haben. Das Zeug ist nochmal einer, der das macht. Und jetzt haben wir gerade einen Grund zum Raufgehen. Kommt mal mit, ich zeige euch nochmal so einen Vogel. Chris! Der Chris ist natürlich sehr, sehr ein wichtiger. Er macht das ganze Marketing und Design für Signature. Die Brand hat er eigentlich geschaffen, natürlich optisch nach außen. Also ein unheimlich wichtiger Punkt, weil es bringt nichts, wenn wir irgendetwas machen da und die Leute das draussen nicht mitbekommen. Signature Bierdeckel, ich stehe auf die. Ist an mega vielen Sachen dran, also Sticker, die Poster, Karten, alles Mögliche. Schlüsselanhänger, es sind endlos viele Sachen sind dran. Natürlich die ganzen Merch-Sachen, T-Shirt und so weiter, ist er unter Hochdruck dran. Die sind bereits schon im Shop, aber ganz viele weitere Sachen kommen noch. Ja, und darum, genau aus diesem Grund, gehen wir weiter und lassen dich arbeiten. Aber vielen Dank an dieser Stelle. Okay. So, da unten, das war natürlich das Oberchaos, weil da unten ist nie jemand drin. Da kann man alles abbiegen, wo gerade rumliegt, oder? Ja, genau. Hat sich auch viel geändert. Komm schnell! Ja, so sieht es aus. Man kann auch hier laufen. Man könnte auch ein bisschen tanzen hier unten. Nicht zu genau schauen. Es ist einiges passiert. Wenn wir schon einen Blechgott im Haus haben, dann haben wir natürlich geschaut, dass wir auch noch ein bisschen Maschinen haben, dass er Kettenschützchen machen und so weiter. Die Fräsmaschine haben wir aber genommen, wir haben ein bisschen Blechmaschinen. Wir haben sogar vom Nachbarn Eckgold geliehen bekommen. Da hinten der Cyril, zuunterst, zuhinterst. Da passieren die ganzen Tankversiegelungsgeschichten. Pneu haben wir hier genommen. Das Materiallager das brauchen wir natürlich. Wir brauchen immer wieder Röhrchen, irgendwelche Rundmaterial zum Schweißen, zum Drehen, zum Fräsen, was auch immer. Es hat diverse Projekte, die wir dran sind. Wir wissen, es sind sehr viele offene Projekte. Hier sehen wir zum Beispiel gerade eines davon. Das ist nämlich das Dreirad von Marc. Wunderschön, Bordeaux. Kundentöffel haben wir hier wunderbar eingestellt. Es ist trocken und die fertigen sind da. Die sind bereit zum Abholen. Wir können uns frei bewegen, wir können arbeiten. Wir haben ein paar Maschinen dazu gewonnen. Also wir können immer mehr selber im Haus machen. Somit würde ich sagen, haben wir das Ganze abgeschlossen und gehen jetzt zum Mittagessen. So, also, es ist einiges passiert, noch lange nicht alles. Wir haben es gesehen, es hat immer kleine Baustellen, wird aber da innen immer so bleiben. Das ist einfach eine laufende Baustelle, ein laufendes Projekt. Es wird noch ganz viel geiles Zeug passieren in Zukunft. Wir freuen uns darauf und ich danke euch für die Unterstützung, für das Verständnis, für die Leute, die Töffel hier haben. Wir sind dran, wir geben Gas. Das ist der erste Anfang. Also, in diesem Sinne, alles Gute und bis bald.